Moin moin, meine Mitgenossen und Mitgenossinnen. Willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir haben in der letzten Folge richtige Fails dargelegt, und zwar einen nach dem anderen. Wir befinden uns momentan irgendwo da unten bei der Station der Königin und unsere Seele ist ganz da oben versteckt. Blöd gesagt, müssten wir jetzt nochmal zurück nach Mistmund und vom Mistmund her müssten wir dann nochmal alles komplett zurückgehen, um unsere Seele zu holen, und der nächste Weg wäre eigentlich, da oben durch zu versuchen, was sich da noch auf uns wartet. Ich persönlich habe mich versucht zu erkunden und das Einzige, was mir gesagt wurde, ist, ich soll mir mal die Laterne besorgen. Und ich müsste jetzt ganz, ja, wie gesagt, ich habe keinen Plan. Ich habe keinen Plan, was soll weitergehen. Wir müssen für das wirklich den Weg erkunden. Da ist ja versperrt da unten, da oben sind wir irgendwie noch nicht gewesen, habe ich, wie das aussieht. Also eigentlich könnten wir uns einmal da oben durch schlau machen. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, der Weg da, der würde uns gut tun. Das heisst, wir gehen jetzt mal ganz gemütlich unsere Seele einsammeln. Also wir versuchen es einigermaßen mal. Und schauen dann mal den Weg da unten an, also den da mit den Zacken. Und versuchen mal dahinter und schauen mal, was dort so auf uns wartet. Und sonst müssen wir dann mal schauen, wo es weiter könnte durchgehen. So, ich persönlich würde sagen, dann machen wir uns auf den Weg nach Mistmund. Und vielleicht, ganz ehrlich, vielleicht versuche ich auch gerade ein kleines Trickchen, wenn wir da schon dran sind, weil ich habe gar keine Ahnung, ob wir unsere Seele jemals zurückholen können. Und wir sind an einem ziemlich blöden Ort wieder stecken geblieben. Und das Ziel ist ja eigentlich nicht sterben, nicht so viel wie in der letzten Folge, oder besser gesagt gar nicht sterben. Und in der letzten Folge habe ich auch richtig bewiesen, was ein Fail for the Life ist. Also wirklich einer nach dem anderen. Und die Folge sind wir, also warte, ich tue jetzt sicher mal da noch schnell anhückeln, damit wir da abgespeichert haben, blöd gesagt. Und das Einzige, was wir noch könnten machen, ist, wir könnten eigentlich mit einem ranzigen Ei unsere Seele bei dem Typ da hinten wieder herstellen lassen. Das wäre halt jetzt die Frage, ob wir das machen wollen, damit wir jetzt nicht extra mit unsere Seele versuchen zurückzuholen. Aber das andere, was ich mich frage, ist, lohnt es sich überhaupt, weil wir halt wirklich nicht allzu viele Taler dort verschwendet haben. So. Ja, ich sehe, du sorgst dich zurückgelassen hast. Ein dunkler Fleck, kaum zu sehen, hinter dem Glühen der umliegenden schimmernden Kristalle. Ich kann dir helfen, indem ich dir deine Sorgen zurückgebe, sodass du mit ihnen fertig werden kannst. Möchtest du das? Oh doch. Ich bin so hungrig. Wärst du vielleicht bereit, mir ein bisschen von deinem Essen zu geben? Wenn man so lange schläft wie ich, bekommt man ganz schön Appetit. Jin ein ranziges Ei geben. Wenn ich jetzt das würde machen, würde unsere Seele wieder hergestellt werden, wir wären komplett wieder beieinander. Die Frage ist jetzt auch, komm, wir machen das jetzt einfach mal, damit wir es mal gemacht haben. Diese Leckerbissen, ich werde sehr genießen. Wie versprochen, werde ich jetzt mit dem Ritual beginnen. Nice, und da wäre auch schon unsere Seele. Jetzt brauchen wir auch schon 3 Hits, nicht nur noch 2. Also gut, für 5 Taler hätten wir wirklich die Seele liegen lassen. Ich meine, ein ranziges Ei verschwendet für 5 Taler. Aber ich würde sagen, dafür können wir uns jetzt wirklich direkt auf den nächsten Weg machen, also auf den weiteren Weg, zum Nachschauen, was uns dort noch so verbirgt und ob es dort noch etwas hat für uns. Wow. Jetzt muss ich da wieder einen kleinen Jump'n'Run zurücklegen, dass wir überhaupt wieder dort hinkommen. So, das funktioniert ja soweit schon mal gut. Jetzt hoffe ich eben, dass sich das ranzige Ei gelohnt hat und wir jetzt bei den anderen Strecken gerade auch noch hingerichtet werden. Oh nein, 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 bitte! Oh mein Gott. Oh mein Gott. Naja, was soll's. Irgendwie hat es einfach abgebrochen. Oder ich bin aus Versehen auf den Knopf gekommen, das kann natürlich auch sein. Zwinker, zwinker. So. Dann sind wir da einmal komplett durchgeschwebt und jetzt sehen wir ja den unteren Bereich hier unter uns. Bei dem habe ich völlig gefailt. Die Frage ist, ob wir es jetzt nochmal versuchen, dort durchzugehen. Aber dann hätte ich gerade so gut können sparen, mir die Seele zurückholen, oder ob wir da... Nein, wir probieren den anderen Weg jetzt aus. Dann schauen wir mal nach, ob dort etwas Spezielles auf uns wartet. Ah. Ah. Nice, einmal abwärts und gut ist. Nein, nein, falscher Knopf. Genau. Ich will nämlich jetzt dort übergehen. Gut, dann versuchen wir es gerade da durch. Ich denke, das ist am plausibelsten und am besten. So. Das haben wir ja schon deaktiviert. Ziemlich gut. So, jetzt müssen wir gerade mal schnell güchseln, dass wir da... Nein, dann müssen wir da abwärts und weitergehen. So, noch weiter abwärts. Oh, das habe ich jetzt nicht erwartet. Das habe ich jetzt gar... Ui, was ist denn da? Das habe ich mir ja gar noch nicht angeschaut. Und da hätten wir noch einen Berg voller Taler. Wenn wir es riskieren, die versuchen, uns zugunsten zu machen. Ui, jetzt hätten wir... Böse eins auf den Keks gehauen. Ich tue lieber aber noch mal ganz kurz schon meine Seele nachfüllen. Und dort hätten wir noch mal einen, der uns weh machen, und zwei Laser möchten gerne nüdeln. So, verstecken wir uns da ganz kurz. Zu lang gewartet. Ui! Nein, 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 nein. Willst du mich eigentlich? Ah, dafür haben wir ein bisschen Metall wieder eingesammelt. Dann lohnt es sich mal, unsere Seele wieder einsammeln. Und jetzt weiss ich wenigstens gerade, wo wir gewesen sind. Wie es aussieht, haben wir dort nämlich noch gar noch nicht erforscht gehabt. Oh Mann, oh Mann! Ein ranziges Ei für nichts verschwendet. Wir hätten gerade so gut einfach ohne Seele los können. Ich muss einfach ein bisschen besser aufpassen oder ein bisschen mehr besser spielen. Aber das besser Spielen ist halt immer so eine Sache von der Frage. Wenn wir da den Weg nochmal zurück machen. Hoppla, Schorsch. Nice, da sind wir stehen geblieben. Gut. Es funktioniert ja einwandfrei, der Weg zurück. Das mal auch ohne Schaden zu bekommen. Jetzt müssen wir nur schauen, dass wir es bis runter schaffen, um unsere Seele zurückzuholen. Sonst hat nämlich die ganze Aktion einfach gar nichts gebracht. Außer den jämmerlichen Tod, so wie ich ihn jetzt schon ein paar Mal gebracht habe. Lieber langsam spielen. Nein! Oh! Die Laserviecher, die sind einfach auch eins zu viel. So, gerade abwärts. Jawohl. So. Jetzt ist aber die Frage, genau, ja, da rechts alles. Das kommt gut, das kommt gut. Genau, jetzt sind wir jetzt wieder da. Alles klar. Jetzt sind wir gerade wieder zufrieden. Jetzt sind wir gerade wieder zufrieden. Und hier tue ich meine Seelen auffüllen. Und statt ich versuche zu ignorieren. So. Oh. Oh Mann! Irgendwie habe ich es völlig nicht mehr in den Griff mit den Knöpfen. Ich sollte aufhören, so viel Spiel durcheinander zu spielen. Genau, und da auf der rechten Seite war ja so ein Löli gewesen. Genau. Da wartet auch schon unsere Seele gemütlich auf uns. Schon gefragt, kommen wir dort überhaupt noch weiter oder nicht? Vielleicht mit einem der abwärts da unten durchkommen, aber es sieht nicht danach aus. Also ich würde mal sagen, wir versuchen uns da durchzukämpfen. Eins, huip, huip, huip. Jawohl, jawohl. Bin gerade auf ein neues. Ja! Die sind aber schon einiges blöder, weil da muss ich noch gleichzeitig dann pumpen können. Ich weiss nicht, ob unser Dash dann lange bis über. Nein, der lange gar nicht bis über. Und wir gehen dann sogar bis am Anfang wieder zurück. Okay, alles klar. Ui, ui. Okay. Der wird mühsam. Der wird mühsam. Oh! Oh mein Gott, mein Herz ist stehen geblieben. Oh, der wird auch mühsam. Da könnten wir jetzt den Weg abwärts nehmen, da sind wir, glaube ich. Genau, dann würden wir zu dem Ort kommen, wo wir wollen, aber wir versuchen jetzt einmal, sonst gerade da weiterzukommen, wenn wir das gar noch nicht probiert haben. Ah, falsch. Falsche Seite, falsche Seite. Nice, ah. Oh meine Güte. So. Es sieht dann noch aus, als hätten wir das geschafft. So, dann kommen wir noch ein bisschen Taler rüber, ein Häufchen. Stellen wir nämlich auch die Mechanik da ab. Gehst du jetzt auf? Jawohl! Nice, da haben wir auch schon wieder 100 Taler eingesammelt. So, dann gehen wir nämlich jetzt da abwärts. Sali. Wir haben ein Raubli gefunden. Hoppa! So. Dann würde ich jetzt sagen, gehen wir... Ah Mann! Ich habe gehofft, ich kann dich vorne tüpfen. Ich würde sagen, ich verschwinde ganz kurz schnell da rüber. Füllen wir mein Leben auf und dann versuche ich es gerade nochmal oder ignorieren wir den? Und ignorieren wir. So, ignoriert, ignoriert. Ui. Ui, da ist dunkel. Ui. Das bräuchten wir eigentlich unsere Laterne, hä? Für das bräuchten wir unsere Laterne. Alles klar. Also den Weg hier hinten, den schaffen wir nur, wenn wir unsere Laterne würden holen. Und für die Laterne brauchen wir ziemlich viel Gold an dieser Stelle. Wo sind wir denn jetzt? Haben wir da gerade noch einen anderen Weg, wo wir... Nein, aber unter uns hätten wir mal ein Bänkchen. Das wäre schon mal wieder ein guter Anfang. Dass wir mal ganz kurz können abspeichern, blöd gesehen. Dotter. So, da haben wir ganz kurz abgespeichert. Und jetzt ist halt die Frage. Ah, Mann, ist das einfach wieder mühsam. Am besten wäre wirklich gerade nochmal auf dem Mistmond oder ganz oben an. Dort hat es nämlich nochmal einen Weg. Oh Mann! Einfach mühsam! So, da. In dem Fall versuchen wir. Aber da hinten hat es einen Weg, wo wir noch nicht durch sind. Sehe ich das richtig? Das bringt uns gar nichts. Okay, das bringt uns gar nichts. Das habe ich nicht gedacht. Ich habe gedacht, vielleicht geht es vielleicht noch an einer gewissen Stelle weiter. Aber es sieht gar nicht danach aus. He? Ah Mann, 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 Mann. Man lernt immer nur dazu. Das heisst, wir machen uns jetzt gerade wieder auf den Aufweg. So, dich ignorieren wir. Ignoriert haben wir euch! Mein Gott! Die Siecher sind wir einfach nicht ganz koscher. So, genau. Jetzt können wir uns eigentlich gemütlich hier durchzwängen, weil da haben wir jetzt alles freigeschaltet. Und einmal aufwärts bitte. Ich habe gerade gemeint, das verwütscht uns. Dann haben wir aber auch noch einen versperrten Weg. Das wäre auch noch eine gute Frage, wie man den öffnet. Aber das ignoriere ich jetzt auch mal. Okay. Wir sind kurz davor, dort zu gelangen, wo ich gerne hin würde. Einfach die Augen offen behalten, nicht, dass da plötzlich wieder ein Viechli auftaucht. So, genau, dann müssen wir da nochmal. Nein, da eher noch weiter aufwärts. Noch weiter aufwärts. Okay, und da hinten sollte es einen Weg haben, der raufgeht, aber da komme ich gar noch nicht an. Da komme ich gar noch nicht an. Mann! Den Weg können wir gar noch nicht brauchen. Was bedeutet, wir machen uns zurück nach Mistmund und versuchen mal Gold zu sammeln. Also Taler, ich habe da nämlich schon eine ziemlich gute Idee. Wir haben ja hier im Inventar, jetzt muss ich gerade schnell schauen, haben wir ja so drei Marken von denen. Von den schon alles Wanderers und Ziegel von Heiligensnest. Und die könnten wir ja bei einem bestimmten Händler verkaufen. Wie auch auf der Bank haben wir noch Geldführung. Dann würde ich sagen, versuchen wir jetzt mal unsere Laternen zu schnappen. Weil momentan fällt mir gerade nichts anderes ein, was wir könnten machen, ganz ehrlich gesagt. Wie gesagt, ich bin gerade momentan völlig lost. Keine Ahnung, wie es weitergeht. Wenigstens haben wir mal wieder noch ein Weg erkunden, das wir noch nicht gekannt haben. Oh. Was mache ich jetzt falsch? Doch, für Mistmund muss ich da abwärts. He? Doch, okay, doch. Doch, das funktioniert gut. Dann hätten wir sonst für den Notfall noch ein Bänkchen. Oh, ich denke, das langt. Oh Mann. So. In dem Fall nochmal zurück nach Mistmund. Schon wieder. So, dann füllen wir aber lieber noch mal ganz kurz das Leben an. Weil der Zurückweg ist schlimmer als der Hinweg. Oh, hey. Okay. Genau, da bleiben wir noch stecken. Okay. Das war gemein gewesen. Das ist jetzt wirklich gemein gewesen. Ich muss rechtzeitig stoppen, genau. So. Den Rückweg sollten wir eigentlich gut anbekommen. Hoffe ich zumindest. So, jawohl. So sollte das gut klappen. Nice. Ich glaube, wir haben es geschafft. Jawohl. Nice. Ab zurück nach Mistmund. Jetzt können wir da natürlich auch einfach drüber fliegen eine Zeit lang. Hallo. Okay, und dann lassen wir uns einfach mal da fallen. Und hoffen, dass wir da an einem guten Plätzchen gelandet sind. Wo sind wir denn gelandet? Ach Mann. Ich habe gehofft, wir schaffen es vielleicht genau über Mistmund landen. Das wäre gerade ein Traum von mir gewesen. So, Gold haben wir ja wirklich kein, aber ich zeige mal ganz kurz, welche Laterne ich meine. Ich muss selber nochmal nachschauen, wie viel die genau kostet. Und zwar diese hier. 1800 würde ich kosten. Was bedeutet, wir machen uns jetzt eigentlich auf die Reise zum Taler sammeln. Wir brauchen mehr Taler. Hat der vielleicht noch etwas zu sagen, wo es weitergehen könnte? Oh, was für ein Glück. Unser Warenhändler ist zurückgekommen. Einfach wieder reinspaziert. Ich erhoffte mir eine Geschichte von seiner Zeit im Untergrund. Doch scheint er sich an nichts zu erinnern. Vielleicht war es viel zu viel für ihn. Falls du Interesse an seinen Waren hast, besser vorsichtig, es wird dir kaum gelingen, seine Preise herunterzuhandeln. Keine Konkurrenz, das ist das Problem. Es ist nicht gut für die Wirtschaft, aber es beschwert sich natürlich nicht. Okay. Gut zu wissen, gut zu wissen. Wartet mal ganz kurz, ich weiss, wo wir Taler holen. Oh mein Gott, ich habe eine mega geniale Idee. Mal schauen, was ihr davon haltet. Und zwar Sali, wow, man braucht für dich wirklich auch nur noch einen Hit. Das ist natürlich ziemlich nice. Machen wir uns auf den Weg zu den lieben Raupen. Und schauen mal, ob wir von denen vielleicht noch irgendetwas erhalten. Huhu, hoi zusammen! Wuhu! Ui! Ich lasse ihn da einfach mal uns Geld regnen lassen. Mal schauen, wie viel wir am Schluss gesammelt haben. Gut, viele Raupen sind ja bis jetzt wirklich noch nicht gut. Ui, ui, ui. Da kommt sogar noch irgendetwas anderes. Und zwar nochmal ein Maskenteil, nice! Kommt da noch mehr? Nein, das wär's gewesen. Okay, dann schauen wir mal, was wir da so eingesammelt haben. 344 Taler, das ist natürlich schon mal ziemlich nice. Dann sind wir mal auf 400 oben. Wäre ich doch noch nicht gestorben und hätte 600 Taler in den Sand gesetzt. Mann, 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 Mann. So, da. Müssen wir gerade mal schauen, weil ich persönlich weiss jetzt nicht, was am schnellsten geht, aber ich würde behaupten, wir würden jetzt mal zum Banker gehen und versuchen, den Händler zu finden. Aber für das wäre fast schon am besten, wenn wir einmal noch raufgehen und dann unseren Hirschkäfer würden verwenden. Hoppa, hoppla, Schorsch. So. Das hat gut funktioniert, also wir haben da wenigstens schon mal eine Anzahl an Taler bekommen und haben auch mal können wieder die Raupen besuchen und noch einen Teil Masken erhalten. Also bei drei weiteren kommen wir dann nochmal ein extra Leben über. Und wenn es um extra Leben geht. Hallo? Hallo? Betrachten! Siegel von Heilandsnest! Mehr Money! Sag ich auch nicht nein! So, dann würde ich sagen, ab zum Hirschkäfer. Dann müssen wir schauen, dass wir den anderen Händler nochmal finden und gleichzeitig zu unserer Bank gehen. Ich weiss gar nicht, wie viel wir gelagert haben. Ich glaube, 500 Dollar haben wir dort einmal gelagert gehabt. Aber das wäre genau Lagerräume oder Station der Königin. Lagerräume wären dann bei den anderen, wenn ich mich nicht täusche. Aber ich würde sagen, wir gehen jetzt mal zu der Station der Königin. Es hat immer noch zwei Plätze auf der Bereittier. Ich frage mich immer noch, warum. So, ich ruhe mich aber da ganz noch kurz aus, damit wir da wie so abgespeichert haben, wenn wir sterben würden, wo wir als nächstes landen. Okay. Jetzt muss ich mich ganz schön ein bisschen orientieren. Die Bank sollte eigentlich gerade dann ober uns sein. Da hinten haben wir noch einen kleinen Run, den ich bis jetzt noch nicht geschafft habe. Wir könnten den sonst noch einmal versuchen. Ah! Jetzt habe ich aber eine Idee. Klappt das? Nein! Jetzt bin ich ein bisschen höher. Ah, das ist zu wenig tief. Ah, das ist zu wenig hoch. Mann! Aber es könnte funktionieren. Es könnte funktionieren und darum probiere ich das jetzt mal nochmal schon aus. Dann haben wir nämlich das da schon mal erledigt. Ist es genug hoch? Auch nicht! Nice, aber das wird. Nein, das klappt nicht wegen dem oberen Turm. Nein! Das heisst, ich muss mich wirklich genauso in der Zwischenmitte können fangen. Und das sieht schon mal gut aus. Nice, wir haben schon mal einen kleinen Teil geschafft. Jetzt wäre eigentlich nur noch so. Also nur noch. Nice. Wir sind schon fast oben. Wir sind schon fast oben. Das dürfen wir einfach nicht fehlen. Jawohl! Nice, so haben wir einen weiteren Teil von unserer Maske eingesammelt. Jetzt fehlen nämlich nur noch zwei Stückchen. Und wir bekommen nochmal ein extra Leben. Dann haben wir das nämlich auch schon abgeschlossen. Dann müssten wir uns jetzt wieder nochmal zurück in die Nebelschlucht machen. Holen. Da hinten sollte sich nämlich dann unsere Bank befinden. Sali! Hallo, Liebes! Du Bankgeschäfte zu machen? Jawohl, wir wollen gern abheben. Und zwar alles. Weil wir sind pleite. So, jetzt haben wir schon mal 994 Taler zusammen. Auf Wiedersehen, pass auf dich auf! Mach ich doch liebend gern, meine Liebe, du aber auch auf dich. Ein bisschen finster und dunkel da unten. Und ich wünsche dir natürlich nichts Schlechtes. So, dann würde ich sagen, wo könnte sich befunden haben? Wir gehen lieber schon auf die Grosskarte. Und zwar Stadt der Tränen. Dann müsste sich ja irgendwo da ein. Also wenn wir jetzt Lager gehen, sollten wir uns irgendwo da ein, sollte doch der denn sein. Ich würde sagen, wir probieren jetzt einfach mal aus, mit unserem Hirschkäfer an die nächste Station herangehen. Und schauen mal, was dort so passiert. Oh nein, das ist der wieder. Eins wieder zu weit oben. Schon wieder! Mann, oh Mann, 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 Mann. So. Leben auffüllen, kurz speichern und ab mit unserem Hirschkäfer Richtung Lagerräume der Stadt. Und so schauen wir uns das Ganze nämlich ganz schnell an. So, wo befinden wir uns jetzt nämlich? Genau, und jetzt müsste doch irgendwo müsste sich da befinden. Die Frage ist jetzt einfach nur, wo. Aber wir haben einen Vorteil, da hat es nochmal einen Weg, wo wir nicht erkundet haben. Ich bin die ganze Zeit im Blick, wo ich genau jemand könnte sein. Weil da nebendran ist der Bosskampf gewesen. Dort haben wir dann unten durch müssen. Das heisst, da müsste ich eigentlich circa dort, wo ich mich jetzt gerade befinde, da mit meinem Figürli, etwa da drin in dem Feld drin, müsste er sich eigentlich befinden. Aber ganz ehrlich, wie es weitergeht und ob wir das Geld wirklich auch noch zusammenbringen, zum Weiterkommen, das finden wir raus in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke mal fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat euch einigermaßen Spaß gemacht. Bis dann. Ciao.